Hobby. Der Entschiedenungssatz zu Estonir. Ja, mir haben jetzt auf alle Fälle e bissel Ding. Beiz. Ich hab jetzt meine Sauerstoffmacher da freigeschalten. Weil die meisten Sachen können wir uns eh noch nicht machen. Da fehlt uns noch Glas, Kunststoff. Den kann man machen. Die werden wir demnächst einmal machen, dass wir die Dinger anschalten können. Die Teleportraum-Dings da, weißt schon. Aber jetzt wollt ich vorerst mal e bissel Eisen besorgen. Und ich hab mich im Vorfeld ja informiert. Und wir brauchen mal dafür einen anderen Planeten aus wie Dingens. Jetzt machen wir uns einen Sauerstoffmacher. Und den bauen wir uns da ein. Ja, aber doch, man den nicht jetzt mal mitnehmen. Hey. Die kann man so klar verpacken. Also, das hab ich jetzt nicht gewusst. Das ist natürlich mega nice. Die machen wir uns auf der Zurück-Ding auf. Oder wir holen uns noch kurz e bissel Graphit. Ab nach oben. So. Da haben wir ja noch. Vorne ist auch noch was. Ich hätt gern schon e paar mehr noch eigentlich. Wir haben noch nicht mal eins. Das ist schon sehr schwer zum Abbauen, ey. Hallo, das ist vielleicht nicht so viel. Schau mal. Dauert damit natürlich ewig lang jetzt halt. Du, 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 du. Du, du, du. Ich glaub, wir nehmen uns nur zwei Ding mit, weil ich gar nicht weiß, wie weit das ist. Zwei Düsen. Ich weiß gar nicht, wie weit das wir weg müssen. Wie soll uns hinkommen? Das hab ich jetzt grad gar nicht gedacht. Vier. Vier. So. Ja, mal das von da rum noch. Irgendwo da ist mehr. Okay, anscheinend ja nicht. Jetzt haben wir sechs, die müssen langen. Auf zu unserem Buggy. Der ist schon echt praktisch. Ich find das ganz cool, dass man ihn jetzt sogar in der Luft steuern kann. Das is mega praktisch. Ich muss sagen, das haben se echt gut hiekriegt, die Fährte bis jetzt. Steuern lässt er sich gut. So. Mit das. Ja, fehlt noch e bissel was. Mache mer unser Erdloch da. So, un dann kenne mer unser Ammonium mache. Un das da unten stört uns net. Braucht mer nämlich noch e bissel was. Huh, der is voll. Ich denk, der is net voll. Ja, dann. Hätt ich das gewusst. Ammonium. Was braucht mer da dafür? Aluminium. Okay. Ah ja, da hätte mer auch noch genügend gehabt. So. So, hallo. Jetzt. Die braucht mer natürlich auch noch. So, jetzt haben mer schon gescheit viel Zeug dabei. Jetzt kenne mer sechs Sache mitnemme. Das nemme mer mit. Jetzt sin mer vorerst voll. Braucht mer en Verpacker für das wieder. Das mache mer dann mit dem. Okay. Dann würd ich sagen, lass mer dann mal starten. Jawohl. Starten. Ah, mir haben kein Ding dabei. Ah, das wird schon da sein. Wenn mer schon Gemisch finden, da würd ich mal sagen. Müsse mer bloß gucken, wo der is, den wo ich such. Starten. Ah, okay, das zeigt's mir sogar an. Aha. Mal kurz schauen. Korridor. Glasschiebel. Ich glaub, der da hinten war's, der da, der Novus, oder? Novus is das, ja. Novus. Fliegen mer zum Novus, weil da gibt's Eisen. Das is nämlich der Mond von exotischen Planeten da. Ja. Ja, da haben mer schon Gemisch. Zum Waldmond, aha. So. Bauen mer net e Ding her, das dann net geht. Bist denn du? Widder so Wasserstoff-Ding-Kanister. Oh, das braucht ma eigentlich schon. Das is jetzt widder so was. Das braucht ma eigentlich noch gar net. Do kenne ma zwick Miner noch do lassen. Stahl, Lehm. Was Lithium, das war ganz praktisch. Das lasst ma dabei mal noch do. Ja, dann wisst ma, wo es is. So. Jetzt müssen ma mal schauen. Es gibt auf alle Fälle neue Pflanzen, die wo ma wahrscheinlich auch angreifen. Es hat eigentlich hauptsächlich wege Eisen do. Ah ja. So. Ich glaub schon mal, die Pflanzen deren schon mal nix. Es wär einfach mal geil, wenn ma einfach so en Rover finden tät. Der wo einfach noch geht dann. So. So, das geht schon mal. Da wird wahrscheinlich wieder irgendwas drin sein, was ma jetzt überhaupt net mitnehmen können. Forschungsprobe war zum Beispiel mega nice. Bing, bing, bing. Ja, okay. Das wird vielleicht net mehr so laut sein. Mir kennten aber so mache. Das bleibt ja da dran. Das nemme ma mit. So Scheißviecher, ey. Hammer nur jetzt schon. Viere. Bin schon on the way zurück. Bin schon on the way. Jetzt mein Tank auffüllen und dann schaut's weiter. Wir haben eigentlich da Eisen zum Suchen, aber hey. Ich weiß ja überhaupt nicht, warum ich so viel Gemisch jetzt baller. Na ja. Entschuldigung. Jetzt is mal da einer. Das da. Das da. Ja, da kommt auch wieder einer da. Ich weiß, braucht man's nicht. Da kommt auch wieder einer da. Dann haben wir nämlich Platz für die wichtigen Sachen. So. Jetzt müssen wir uns echt mal drauf konzentrieren, dass wir Ding finden. Eisen. Denke mal, dass wir da nach unten müssen. Irgendwo eine. Da jetzt aber gern erstmal überall. Oh ja, da sind überall so scheiß rote Dinger. Ich würd mal sagen, gehen wir da vorne, wo's Ding ist, gehen wir außer. Scheiß Viech. Okay. Das Gefühl, das ist irgendeine besondere Erde. Ich weiß auch nicht. Schauen wir mal da einer. Wahrscheinlich. Einfach so ein Forschungsgegenstand. Achtung! Na, jetzt haben wir keinen Kanister dabei, ne? Wieder das andere Problem, wenn man keinen Kanister dabei hat. Lass ma doch nochmal schnell auffüllen holen. Das hab ich wieder nicht gedacht. Kanisterli. Im Prinzip kann man's einfach nur aus Ding, aber. Hä? Nee, oder? Willst du mich jetzt verarschen? Ach nee. Seit wann tut's denn dies? Ach komm. Du hast nicht extra rein, dass dann weg is. Weil's dann despawnt, Alter. Ach, come on. Des is ja en Scheiß, Alter. Ich glaab, dass es ausgezogen hat, awwer do müsst jetzt ja irgendwo rumfliegen, des Zeig. Was is denn du Scheißding eigentlich? Also des is jetzt ja mega behindert. Des stört mich jetzt schon irgendwie. Do war doch irgendwo Gemisch. Des is jetzt nervig. Mensch. Meine Güte. Sau viel Dinger verloren einfach. Zwo Kanister voll verloren, ey. Halt einfach überhaupt net. Also, Alter, ich tu einmal do. Möcht des halt einfach gar net. Ja, danke. Kleiner Kanister. So. Außerscrollen. Mal e bissel Erz sammeln. Ey, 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 des stört mich jetzt irgendwie schon. Was is dann do? Des is, schaut aus, als wär do oben e großes Solarpanel. Okay, schaut bloß so aus. Also des nervt mich jetzt schon irgendwie. Kanister verloren, Forschungsproben verloren und aus welchem Grund, kann ma gar net sagen, weil's einfach despawned is. Muss ich doch nochmal schauen. Noch was? So, Primärressource, also soll jetzt ja doch dann irgendwo da sei. Da jetzt mal so vermuten. Na? Irgendwo da drüben. Was bist denn du für e Riesending, hey? Fisch aa noch. Ja, super. Frage is, nemme mer jetzt des oder des mit? Nemme mer des mit, des is eh schun wurscht. So ein Scheiß. Des is also nirgends Zeig. Jetzt, hey, do muss doch irgendwo was sei. Was mit nu weiter owwe? Okay. Des schaut doch ganz gut aus, oder? Ja. So schaut des also aus. Verstecka dut sich. Gleich mol e bissel was mit. Gut, dass mer do mol gange sin. So. Direkt do dahinter was. Jetzt gehn mer do mol. Hallo. Mache mer en größeren Durchgang. Wo die Primärressource is, findt mer die fast net. Des is schun irgendwie ganz schön krass. Do is noch. Okay, eigentlich wollt's kee Mana mitnemme, weil mer des Windrad net brauchen. So. Ja, do is immer en Masse jetzt uff emol. Eh klar. Okay. Misse mer widder zurückgehn. Ja, sonst gleich verrecken. So. Dann kenne mer nämlich aa widder hoam, e bissel Eise mache. Ja, dann, jetzt wisse mer, was es gibt. Die Frage is, ob mer des e bissel effizienter farme kann. Des is halt die andere Frage widder. Aber hey. Jetzt hammer wenigstens mol fünf oder sechs, ja. Zwei, vier, fünf hammer. Un do kenne mer jetzt erscht mol e bissel was draus mache. Uff alle Fälle kenne mer e paar wichtige Sache mache. Nämlich unsern Schredder, den erschten, dann die Handelsding, do wo mer eigentlich dann tausche kenne zu Eise. Ich weiß net, ob mer jetzt Eisen sogar mache kennen vielleicht. Ich weiß net, ob mer's vielleicht einfach als erstes mal. Was? Ja gut, was auch hätt mer noch mitnemme kenne. Aber leider han unsere Sachen ja fort. Kenne mer net a Leuchtfeuer bauen? Ja, Stoff, kleine Kristalle, kleiner Generator, Leuchtfeuer. Quarz. Scheiße. Dann nicht. Dann starten mer durch und fliegen mer zurück. So. Starten. Was mach ich? Aus dem Mittelpunkt so. Silber müsst eigentlich unserer sei. Ich weiß net, was, die nemmen die Dinger gar net. Oh, was is denn das? Das hat grad ausgeschaut wie e ganz anderer Planet. Das muss doch unserer sei. Und mir haben natürlich wieder irgendwo, da wo mer 100 Jahr warten muss. Dann lass ma die Orgel ja sauber ballern. Jetzt hab ich schon gemeint, dass gar nimmer kommt. Aber da hinten is es ja. Ich frag mich ja, wenn man so einen ganzen Planeten abbauen würde. Darf man das dann in dem Ding auch sehen? 3000, Alter. Also, ganz ehrlich, dann brauchst du dir bei uns gar nimmer suchen. Was bringt das? 1400, Alter. Bringen alle mehr aus wie die von uns. So. Ah ja, Wolfram haben wir jetzt auch. Was braucht man für zwei Harz? Braucht man einfach nur ein Lager. So. Uiuiui. Du bleibst da. Haben wir nur drei Forschungsproben. Obwohl ma eigentlich nur sechs oder so haben kann. Aber das schaut schon gut aus. So. Jawohl, also, wenn's euch gefallen hat, lasst ein Abo da, lasst ein Like da. Wir sehen uns beim nächsten Mal und schauen mal, was wir aus dem alles machen. Also, habe die Ehre und bis zum nächsten Mal.